Ein gefallener Ritter. Aha, da hinten sin mer. Dann dürft des da vorn der Friedhof sei. Zu meinem Glück. Zu seinem Glück hau ich ihn um. Diesen fauligen Soldaten. Meister Gorn. Aha, da hinten steht er. Bei der Gruft. Ah, du mal wieder. Ich werde langsam alt. Was ist passiert? Nichts. Ich bin nur erschöpft. Früher hätte ich Tag und Nacht weiterkämpfen können. Aber meine Knochen sind nicht mehr die jüngsten. Du machst jetzt den Rest, Kleiner. Aber so klein bist du ja nicht mehr. Wie ich sehe, hast du dir ein paar Muskeln zugelegt. Schon gut, Gorn. Ich gebe den Skeletten eins von dir aufs Maul. Ab zum Leuchtturm mit dir. Ab zum Leuchtturm. Und dann marschieren mer unten durch. Dann sieh doch. Sie beten. Von heilige Zombies. Streng gläubig. Du, gell? Jetzt is er streng tot. So, den Möbel der weg. Der kriegt dann e paar auf Glucken, damit er Ruh gibt. Und dann düs ich jetzt durch die Gruft. Und? Alles klar? Hey. Zombie, wo möchtest du hin? Halt bei die Musik. Scheiße. Mein Gott, er ballert immer. Das is Hirn. Und weg is er. Der war hurtig. So, was hammer da Schönes? Außer lauter Deppen. Zwei Magier. Sin grad da zwei. Zu meiner Freude. Drei Stück von denen. Pass auf. Wobei, zwei sin's. Na, doch drei. Sehr fix. Da tät mer nimmer saufen. Okay, sagt er. Da gibt's eine Belohnung für mich. Mana-Trank. Schau her, Kisten. Die Kisten für den Kistenfetischisten. Grad e bissel Klump, gell? Wie in den meisten Fällen. Wobei, Diamanten, die kann verscher werden. So mal. Die Robe des Feuermagiers. So eine hab ich, mein ich, schon mal gehabt, oder? Das Blöde is, Magier sin ma keine. Das sin Schläger. Hey, da schun. Ein Spaziergeh-Zombie. Ja, du net. Er macht die umfallen, oder wie? Die echte Würscht. Der Weg zum Leuchtturm. Ja, ein bissel lästig, ha, da schun. So, sie haben sich verabschiedet. Mit den besten Grüßen. Die kannten sich gleich dazulegen. Mein Lieber. Jawohl. Er kreit da rum. Ich krei mich da rein. Eine Streitaxt. Pass auf, eine Trepp is gut, gell? Hey. Er begrüßt mich gleich mal. Seiner Grunzerei. Ja, ich sag mal, es war ein Riesenumweg, oder? Unten durch. Oben drüber war's ein Katzensprung gewesen. War's gleich unten gewesen. Ja, Mann, haben wir's jetzt. Der wollt mich ein bissel beeindrucken, gell? Sein Auftritt. Oh Gott, was haben wir da? Ein Dämon. Komm gleich. Mach mich schon mal warm. Der Dämonenlord, ey. Kann wohl sein. Hoppala. War Absicht. Ein heißer Bruder, hä? Muss ich zugeben. Befürchte, ich bin gleich tot, Bruder. So, Dämon. Scheiße. Diese blöde Sau. Wird aber. So, und da haben wir jetzt den Leuchtturm, der gesuchte. Ich glaub, da war der andere Weg besser gewesen, oder? War schneller gegangen. Ey, is da blau. Ja, ich sag mal, schlechte Aussichten fürs Kloster, ha? Wenn die auftauchen. So, bin ich bei Xardas. Da isch er. Der haust da erinnert. Hey, warum tust du ins? Den raub ich gleich mal aus, gell? Der Ring des Magiers. Bringt mir gar nix. Da hammer, was hammer da, is ja schön. Rüstungen. Ich mein, verkaufen kann alles, gell? Da gibt's Heiltränke. Oh, ich weiß ja gar nicht. Steht der Bossfight da. Pass auf. Sein Diener. Da hat er nix mehr, ja gut. Dann mal plaudern. Du, geh, du bleiben. Sei gegrüßt, Hirte aus Feshiir. Ich sehe, du bist noch am Leben. Sehr gut. Du hast sicher Fragen. Und ob ich Fragen habe? Das Amulett des Schläfers ist Teil eines viel größeren Amuletts. Zu groß für einen Menschen. Hier habe ich den zweiten Teil des Amuletts. Seine Fassung. Das ist ein Teil des Amuletts? Hinter dem Ding kann man einer Belagerung trotzen. Ein Mensch könnte es als Schild benutzen. Ja. Eine Göttin hingegen. Das Riesenamulett muss also zum Kloster? Die Mönche wissen, was damit zu tun ist? So ist es. Allerdings wird das Kloster gerade von Xesha angegriffen. Was? Wie komme ich am schnellsten zum Kloster? Durch Soldrin. Wie komme ich nach Soldrin? Begib dich zum Fuß meines Turms. Ein Tunnel im Norden wird dich zu deinem Ziel führen. Hüte dich vor dem Dämon, der über Soldrin herrscht. Er dient Xesha und hat bereits seine Brüder ausgesandt. Was bewirkt das Amulett? Es bindet einen bestimmten Dämon an sich. Es ist wie eine magische Leine. Wenn sie mit göttlicher Macht gespeist wird, wird sie kurz und straff. Mit der Zeit lockert sie sich allerdings. Der Dämon ist also so etwas wie ein Haustier dieser Göttin? Wer weiß? Soweit ich ermitteln konnte, ist das Amulett eines von vielen. Ich habe Hinweise auf andere Artefakte der gleichen Art entdeckt, zugeschnitten auf die Diener von Innos und Adanos. Ja, Mann, Schluss mit der Plauderei. Dann Ärsche treten. Und da möcht er jetzt. Geht da nach unten? Schon, okay. Zu Zoldren. Die geheime Grotte. Drei Dämonen bezwingen. Bei die Grotte, die da hinten, oder wie? Dunkles Erz, das auch noch. So, noch mehr dunkles Erz. Brauche werd ich das wahrscheinlich wieder nicht, oder? Hey, da schau. Haben sie da für eine Puffgrotte? Aha. Ein brennender Wächter, was ist das? Brennt ja gar nicht. Zumindest noch nicht. Du, gell? Dreht ja voll die Runde um, hä? So, jetzt tiger die. Was hammer da hinten? Da war doch die Rede von drei Dämonen, oder? Ein Golem. Deckung. Ja, wenn er mich trifft, dann haut er mir aus der Hosen. Mein Gott, ist der lästig. Au. Ein Tritt in den Arsch. Ja gut, ein Schwertl gezogen. Das Gute ist, ich hab keinen Plan, was für Richtung, gell? Es geht in sämtliche Richtungen. Hammer schon mal eine Abkürzung schön. Ein Dämon.